Willkommen bei Einfach Eppis. Liebis. Ich bin der Creep immer noch, ist immer noch der Leo. Wir haben hure viele Gäste da, wir haben gar keinen Platz mehr. Wir haben heute noch den, der jetzt gerade kommt. Servus miteinander, ich bin der Fissel, ich komme von Zürich, oder? Fissel Entertainment kennt ihr vielleicht? Ja, wir haben eigentlich nicht so viel Platz, aber ihr kommt, kommt. Scheißegal, wir holen alle Leute. Und die restlichen Gäste sind noch der. Und auf der anderen Seite? Yes, sir. Bis nachher. Peace. Einfach etwas. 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 Hallo meine Freunde, wir sind's wieder. Ja. Ja. Hallo zusammen, das ist der Leo. Nein. Hallo zusammen. Das ist der Crip, das ist der Leo. Und vorher ist es ein bisschen zu viel geworden da, in hure viele Leute geworden, mega Party. Glück ist jetzt mal Endlich geht's fertig, los, hä? hä? Ja. Eben, wir sind vor der Stadt geblieben mit dem Fizzle, Fizzle Entertainment. Wir sind bei seiner Party demnächst. Ich werde das Datum da einblenden sehen. Und am besten ist, glaub, wenn er einfach vorbeikommt und euch alles erzählt. Fizzle! Ich bin der Fissel, ja. Die einen kennen mich schon, die anderen nicht. Scheißegal. Scheißegal. Auf jeden Fall. Vielleicht kennt ihr mich schon. Zeig mal schnell ein Video von mir. Ich habe noch einen mitgeschleicht, hat ihn angeschissen zum Mitkommen, aber warte mal schnell, wo ist er? Wo ist er? Komm. Man. Guten Morgen. Creep hat gesagt, ich soll sagen, was läuft, und ich sage, what up, what up. Also, what up? Er sagt einfach etwas, sagt er, oder? Scheiße. Haben die geilen Chicks dort hinten gesehen? Wir kommen nicht vorbei. Präsentiert Golden Party. 23.12. Kurz vor Weihnachten, kurz vor Weihnachten. Die heißen Chicks von vorher. CSC. My man Han Solo. Mit dabei, my man Creep and Manique. Der Swiss Ivory, kennt ihr den? Ich salutiere, ich gehe nämlich geschwind aufs WC eins gehen. You doing? Danke fürs Zuschauen. Wir sagen einmal, dass wir weitergehen und nachher wir wieder nach der Werbung. Go! Peace. Einfach etwas, Mann. Einfach etwas. Achtung, Achtung, auf die nächste Gasse, Creep Maniac, Freaky Boys, Achtung! Creep Maniac? Du meinst Freaky Boys? Endlich haben wir es fertig gemacht mit den Jungs, haben wir es fertig hergebracht. Nach dem ganzen Bier, das da geflossen ist und nach dem ganzen Alkohol, den wir getrunken haben, ist es endlich vorbei. Wir können zu unserer einfach etwas Sendung zurückkommen. Fertig mit diesen Geschichten. Was meinst du, Leo? Also, was haben wir als nächstes eigentlich in unserem Programm? Weiss ich gar nicht. Als nächstes haben wir etwas ganz Cooles und zwar, wir haben einen Herr gefunden. Das ist ein Kollege, der mein Vater mit ihm mal gearbeitet hat seit langer Zeit her. Und ist ein ganz lustiger, lieber Kerl. Und am besten schaut ihr einfach das Interview, das ich mit ihm gemacht habe. Interessant. Ich schaue aber mal weiter. Einfach etwas. Einfach etwas. Hallo miteinander, mein Name ist Milo. Bin gerufen wegen Frage von dieser Sendung, diese einfach etwas. Dieser Kollege, dieser Leonardo, ich kenne seinen Vater, arbeitet mit mir zusammen. Er hat mich gefragt, ob ich habe Zeit für die Frage geantwortet, diese Sendung, diese Kuratz, diese Afankulo, wie Name diese? Einfach etwas. Gefragt, ob ich komme. Ja, warum nicht komme? Ich Zeit, weißt du, arbeite Baustelle, viel Zeit für Diskussion machen, oder? Ja, und er hat gesagt, er mir Fragen stelle, ich genug Zeit, ein bisschen Schliwowica trinke und Fragen beantworte für immer einmal, zweimal in Woche und dreimal. Ich weiß nicht genau wie viel, aber egal. Herr Milovic, was denken Sie zu einfach etwas? Was ist dieses einfach etwas? Was ist diese? Was ist diese? Was ist diese? Ah, meine, einfach etwas, sorry. Meine Schweizerdeutsch ist nicht so gut, sorry, gell? Ich bin 30 Jahre in der Schweiz, gearbeitet immer Maler, Meister. Immer gleicher Schießdreck. Ah, ich liebe euch. Herr Milovic. Ja. Was haben Sie für Hobbys in der Freizeit? Meine größte Hobby, ich schaue Fußball. Das ist normal. Meine Leben, ich liebe Fußball. Warum frage ich, Kollege? Warum? Ja, was haben Sie denn vom letzten Spiel von Basel zugehalten? Ach, Fanculo, Basel, diese Katastrophe. Ich nicht gern diese Freiheit, diese Gesicht wie. Aber diese Shakiri, diese Kleine, wo ich bin gewesen, Junge, ich bin im Militär gewesen in Kosovo. Ich habe diese Shakiri mit Hand so schlagen im Gesicht. Aber ich nicht gerne diese Basel, diese, nicht interessant für mich, diese. Crvena Zvezda, Crno, diese, weißt du, aber nicht andere. Herr Milovic, würden Sie gerne noch mal bei uns in der YouTube-Sendung dabei sein? Normal, ich, wenn diese nichts kostet, ich mache diese ohne Problem. Entschuldigung, einen Moment, Telefon. Hallo! Ja, Mio hier, ja? Wegen Auto, Ricardo, du geschaut. Moment. Nein, Moment. Dieses Auto Jahrgang 91, aber normal, 10.000 Kilometer. Nicht zurückschrauben, ich schwöre. Ja, ich bringe morgen. Okay, ich muss, Moment, ich mache, okay. Okay, danke. Entschuldigung. Ja, normal, ich will nächste Sendung auch wieder machen mit einfach etwas, weil das ist brauchen, Kollege, weißt du. Danke vielmals fürs Reinschauen und ihr wisst, der Fizzly war da, der Creep war da, ich bin da, der Maniac war da, es sind hure viele Leute da. Also, schaut doch einfach nächstes Mal wieder rein bei einfach etwas. Unbedingt reinschauen, weil es hängt davon ab, wie ihr das findet, wie geil dass ihr das findet. Umso geiler, umso mehr Sendungen werden wir natürlich machen, ich und der Leo. Ich hoffe, ihr findet Gefallen an unserem Shit, den wir gemacht haben. Es ist wieder einmal einfach etwas. Und ich sag nur, stay tuned. Einfach etwas. Einfach etwas.